Leni Frances Parker ist eine kanadische Theater-, Film- und Fernsehschauspielerin, Leben und Karriere. Parker, deren Mutter Hochschullehrerin war, wuchs in ihrem Geburtsort auf und zog später nach Toronto, wo sie an der Concordia University Schauspiel studierte. Nachdem sie ein dreijähriges Schauspielstudium abgeschlossen hatte, arbeitete sie zehn Jahre als Theaterschauspielerin am Pigeons International Theatre. Sie spielte unter anderem in dem Stück Blut am Hals der Katze von Rainer Werner Fassbinder und in Savage Love von Sam Shepard. Parker wirkte auch in zahlreichen Kino- und Fernsehfilmen mit. Ihre erste Filmrolle hatte sie 1988 in dem kanadischen Kinofilm Horses in Winter. Es folgten Hauptrollen und wichtige Nebenrollen in amerikanischen und kanadischen Produktionen. 1994 spielte sie die Society Lady Beatrice Kaufmann in der Gesellschaftssatire M.R.S. Parker und ihr lasterhafter Kreis. 1995 den Corporal McDonald in Screamers Tödliche Schreie und 2000 die Anja in Eisenstein. Prägnante Nebenrollen hatte sie 1994 in Verführung der Serien. 1997 in The Assignment der Auftrag und 2005 in Cool & Fool Mein Partner mit der großen Schnauze. Besondere Bekanntheit erlangte Parker durch ihre Mitwirkung in der Fernsehserie Earth. Finalkonflikt Sie spielte dort von 1997 bis 2001 als androgynes Alienwesen Dang in insgesamt 88 Folgen mit. Für ihre Theaterarbeit wurde Parker mehrfach ausgezeichnet. Sie erhielt 1992 bei den Theater Critics of Grabe Awards den Preis als beste Schauspielerin in einer Nebenrolle für ihre Rolle als La Bonne in dem Theaterstück Perdus Dunsley-Cockley-Kutz. 2007 gewann sie den McCall Award als beste Schauspielerin für ihre Darstellung der Albertine in Assorted Candies am Centaur Theater in Montreal, Provinz Grabe. Filmografie 1988 Horses in Winter 1994 M.R.S. Parker und ihr Lasterhafter Kreis 1995 Hiroshima 1995 Screamers tödliche Schreie 1997 Lassie 1997 Hämoglobin 1997 zu 2001 Earth Finalkonflikt 1998 The Sleep Room 2000 Stardom 2000 Eisenstein 2000 Der Hund von Beskaville 2002 Deadly Betrayal 2002 Charms for a Easy Life 2005 Cool und Fool Mein Partner mit der großen Schnauze 2005 Living with a Enemy 2008 Ein Engel im Winter 2008 Edems Wall 2009 Offen Das Waisenkind 2009 Out of Control It U oft 2021 Olha attainl 2009 baptist 2 You Lo 22 oris Miller B season May 湯